Dies ist der beste Staubsauger, den ich je benutzt habe. Er ist kompakt und leicht, hat eine großartige Saugkraft und muss nicht an die Steckdose angeschlossen werden. Was sehr praktisch ist. Dieser kabellose Handstaubsauger wird mit einer Lithium-Batterie betrieben. Lange Akkulaufzeit. Eine volle Ladung reicht für 24 Stunden. Interner Metallstahl. 66 magnetische Stahlteile. Erhöhte Saugkraft. Kann leicht ein Mobiltelefon aufnehmen. Ob Sie es verwenden, um winzige Risse in Ihrem Auto aufzusaugen. Oder Ecken und Ritzen. Sogar Ledersitze, Armaturenbretter und Fensterritzen können damit sauber gesaugt werden. Freunde, solange ihr ihn habt, du wirst keine Angst mehr vor der Schönheit deines Autos haben. Es hält Ihr Auto nicht nur hygienisch sauber. Er kann auch dafür sorgen, dass Ihr Auto keinen schlechten Geruch mehr hat. Kompaktes Design an jedem Ort nimmt keinen Platz weg. Wenn Sie Ihr Geld für die Autowäsche nicht verschwenden wollen. Wenn Sie Ihr Geld für die Autowäsche nicht verschwenden wollen, sollten Sie eine für Ihr Auto vorbereiten. Ich bin der Besitzer der Fabrik, weil unsere Fabrik 20 Wochen Shopify-Aktivitäten. So ist heute so billig. Heute werden alle Produkte mit einem Verlust verkauft. Begrenzt auf 1.000 Stück. Normalerweise werden sie für Hunderte von Dollar verkauft. Heute werden sie alle mit Verlust verkauft. Und heute gebe ich Ihnen ein Versprechen. Erhalten Sie das Produkt nicht zufrieden ist, gebe ich Ihnen eine Rückerstattung innerhalb von einer Minute. Ab heute haben wir im Geschäft für 20 Jahre. Das ist, warum heute ist so ein großes Geschäft. Aber nur die ersten 1000. Holen Sie sich Ihre Bestellung und ich lasse Sie es 7 Tage lang kostenlos testen.